Die Jupiter 1100 Series Piccolo-Flöte paart feines, elegantes Spiel mit vollem Klang und macht sowohl solistisch als auch im Ensemble eine gute Figur. Der Korpus und das Kopfstück aus Grenadillholz verleihen der Piccolo-Flöte einen wunderbar ausgewogenen Klang und ermöglichen ein akzentuiertes Flötenspiel mit guter Projektion. Die ikonische Bohrung sorgt für eine gute Ansprache und eine ausgezeichnete Intonation über den gesamten Tonumfang des Instruments. Die Split-E-Mechanik hilft die Ansprache des hohen E erheblich zu erleichtern und die Intonation zu verbessern.